Ja, der schönste Feiertag ist natürlich Weihnachten, das wissen wir alle, ne? Du hast 3 Tage frei. Aber es gibt halt auch Leute, die wo ganz allein sind in Weihnachten. Zum Beispiel der Opa am Dorf draußen, keiner hat sich gekümmert, Weihnachten ist vorübergegangen. Und am ersten Feiertag finden die Oma, hat er sich aufgehängt, weil sich keiner gekümmert hat drum. „Um Gottes willen, um Gottes willen“, hat sie zum Axel gesagt, „der Opa hat sich aufgehängt. Geh doch zum Pfarrer iwwi und sag ihm das wegen der Beerdigung. Aber Maxl, sag ihm ja nicht, dass er sich aufgehängt hat. Ja nicht, weil sonst kommt er nicht.“ Ja, der Maxl geht iwwi, woant. Der Pfarrer sagt: „Maxl, was ist denn los mit dir? Warum woanst denn du so?“ „Mei, Herr Pfarrer“, hat er gesagt, „mei, der Opa ist gestorben.“ „Oh, mei Bua“, hat er ihn in den Arm genommen, hat er gesagt, „mei, brauchst du nicht woanen. Schau her, der Opa, der ist ja so alt worden, 87 Jahre ist der worden, hat ihn der Herrgott leben lassen. Den hat er, der Herrgott, praktisch bloß zu sich berufen“, hat der Maxl gesagt. „Nein, nein“, hat er gesagt, „der hat nicht zu sich berufen, der hat mit dem Lasso eingefangen.“